Sie möchten sich mit dem Online-Katalog der Universitätsbibliothek der LMU München vertraut machen und erfahren, wie Sie darin möglichst effizient nach Literatur recherchieren können? In diesem E-Tutorial zeigen wir Ihnen, wie Sie unseren Online-Katalog, kurz OPAC, optimal nutzen können. Auf der Website der UB finden Sie den Zugang zu unserem OPAC. Für einen groben Überblick zu einem Thema oder wenn Sie einen bestimmten Titel suchen, können Sie die voreingestellte einfache Suche verwenden. Zur gezielten Literaturrecherche empfiehlt es sich aber, in die erweiterte Suche zu wechseln. Dabei sollten Sie sich zuerst anmelden, um alle Funktionen des OPACs nutzen zu können. Ihre Bibliotheksnummer finden Sie auf der Rückseite Ihrer LMU-Card oberhalb des Barcodes. Das Passwort ist voreingestellt, Ihr Geburtsdatum 6-stellig. Mit der Erstanmeldung werden Sie allerdings aufgefordert, ein sicheres, neues Passwort zu vergeben. Die erweiterte Suche bietet Ihnen die Möglichkeit, gezielt mehrere Suchbegriffe in verschiedenen Suchfeldern, wie zum Beispiel Titel, Stichwort, Verfasser oder Schlagwort, miteinander zu kombinieren. Mit dem voreingestellten Suchfeld Freie Suche werden alle Kategorien gleichzeitig durchsucht. Sie können beliebig viele Suchfelder hinzufügen. Um genauere Treffer zu erhalten, nutzen Sie die verschiedenen Kombinationen der Suchbegriffe. Die Suchbedingung mit allen Wörtern verknüpft mehrere Suchbegriffe mit dem sogenannten Boolschen Operator und bzw. AND. Dabei wird die Schnittmenge der Treffer ausgegeben, die alle Suchbegriffe enthält. Mit irgendeinem der Wörter erzielt Treffer, mit denen mindestens einer der eingegebenen Suchbegriffe gefunden wurde, entsprechend dem Boolschen Operator oder bzw. OR. Ohne die Wörter schließt Treffer aus, die diesen so verknüpften Begriff beinhalten. Dies entspricht dem Boolschen Operator nicht bzw. not. Wenn Sie unterschiedliche Suchbedingungen miteinander kombinieren wollen, müssen Sie weitere Suchgruppen hinzufügen. Schauen wir uns ein Beispiel genauer an. Für eine thematische Recherche wählen Sie zunächst passende Suchbegriffe und beginnen am besten mit einer Titel-Stichwort-Recherche. In diesem Fall suchen Sie Titel, in denen die Begriffe Frieden und Menschenrechte beide vorkommen sollen. Literatur, in denen der Begriff UN, United Nations, vorkommt, möchten Sie dabei jedoch ausschließen. Die Trefferliste zeigt Ihnen zu Ihrer Suchanfrage die gedruckten Bücher und Zeitschriften, die sich in den verschiedenen Bibliotheken der UB befinden. Ebenso wie unsere E-Books und elektronischen Zeitschriften, zu erkennen am blauen Button Volltextzugang. Um darauf zugreifen zu können, müssen Sie sich zuerst über den eMedien-Login mit Ihrer LMU-Benutzerkennung als Mitglied der LMU authentifizieren. Da die lizenzpflichtigen elektronischen Medien der Universitätsbibliothek ausschließlich für die Studierenden und Beschäftigten der LMU zur Verfügung gestellt werden. Die LMU-Benutzerkennung ist eine Kombination aus LMU-Mailadresse und Passwort, die im Bereich der LMU für die meisten Logins verwendet wird, nicht zu verwechseln mit Ihrer Bibliotheksnummer. Die LMU-Benutzerkennung wird Ihnen vom IT-Service-Desk der LMU bei Ihrer Immatrikulation zugeschickt. Je nach Lizenz können Sie sich unsere E-Books vollständig oder kapitelweise herunterladen. In der Trefferliste sehen Sie sofort, in welchen Bibliotheken der UB sich die gedruckten Bücher befinden. Wenn Sie auf den Titel klicken, erhalten Sie genauere Informationen zu einem Treffer. Hier finden Sie die wichtigsten bibliografischen Angaben und können sich eventuell schon mit Hilfe des Inhaltsverzeichnisses einen ersten Überblick verschaffen. In der unteren Leiste haben Sie verschiedene Möglichkeiten, den Treffer zu verarbeiten, etwa in ein Literaturverwaltungsprogramm zu exportieren oder einen Permalink zu kreieren, einen dauerhaft gültigen Link zu diesem Titel im OPAC. Im Reiter Exemplare können Sie genauer sehen, an welchen Standorten der UB der gesuchte Titel vorhanden ist.
um sich das Buch mit Hilfe der Signatur und der Standortinformation in der entsprechenden Fachbibliothek zu besorgen. Und hier haben Sie die Möglichkeit, das Exemplar aus der Zentralbibliothek zu bestellen bzw. vorzumerken, sollte es bereits entliehen sein. Näheres zum Bestellen und Ausleihen von Medien aus der Zentralbibliothek können Sie unserem E-Tutorial Aufbau der UB entnehmen. Die Trefferliste ist standardmäßig nach Relevanz sortiert. Sie können jedoch auch eine andere Sortierung wählen. Die Suche kann auch nachträglich durch sogenannte Facetten weiter eingeschränkt werden. So können Sie zum Beispiel Standorte auswählen oder Ihre Suche nach Erscheinungsjahr weiter eingrenzen. Besonders die Einschränkung nach Schlagwort kann Sie gezielt zu relevanter Literatur zu Ihrem Thema führen. Mit der Auswahl des Suchfelds Schlagwort kann man thematisch suchen. Ein Schlagwort beschreibt ähnlich wie ein Label oder Hashtag einen inhaltlichen Aspekt eines Dokuments. Im Gegensatz zur formalen Titel-Stichwort-Recherche werden dabei auch Treffer gefunden, bei denen das gesuchte Wort nicht im Dokument vorkommt, zum Beispiel Literatur in anderen Sprachen. Da allerdings längst nicht die gesamte im Bibliothekskatalog nachgewiesene Literatur verschlagwortet ist, empfiehlt es sich für eine thematische Recherche stets, sowohl nach Titelstichwort als auch nach Schlagwort zu suchen, jeweils getrennt voneinander. Hier erhalten Sie allgemeine Hilfe zu unserem Online-Katalog. Und hier speziell zur erweiterten Suche und zu den einzelnen Suchfeldern und Suchoperatoren wie den bereits gezeigten Boolschen Operatoren. Insbesondere möchten wir Sie noch auf die Suche mit Platzhaltern hinweisen. Das sind Zeichen, mit denen Sie einen oder mehrere Buchstaben Ihrer Suchanfrage ersetzen und so Ihre Suche erweitern können. Das Fragezeichen als sogenannte Wildcard steht dabei für ein Zeichen. Das Sternchen ersetzt mehrere beliebige Zeichen Ihrer Suchanfrage. Am Wortstamm eines Suchbegriffs als sogenannte Trunkierung platziert, können Sie mit dem Sternchen unterschiedliche Wortformen absuchen. So finden Sie mit dieser Sucheingabe Literatur, bei denen die Titel jeweils Variationen des abgeschnittenen Wortstamms beinhalten. Wie etwa hier als Adjektiv im Plural bzw. in anderen grammatikalischen Formen. Je nach Suchbegriff werden auch weibliche oder männliche Wortformen gefunden oder Komposita. Suchen wir abschließend noch nach einer Zeitschrift. Hier ist es sinnvoll, von vornherein das Format Zeitschrift auszuwählen. Im vorliegenden Fall gibt es an der UB die Print- und die Volltextausgabe der Zeitschrift. Bei der Printausgabe erfahren Sie den Standort der Zeitschrift, wenn Sie im Reiter Exemplare auf das i hinter der Signatur klicken. Achten Sie bei Zeitschriften darauf, ob der von Ihnen gewünschte Band bzw. Jahrgang auch wirklich in der entsprechenden Bibliothek vorhanden ist. Die Zeitschriften aus der Zentralbibliothek sind wie die Bücher magaziniert und müssen daher über den OPAC vorbestellt werden. Dazu müssen Sie unter Einzelbände den Band bzw. Jahrgang auswählen, den Sie benötigen. Durch Sortierung der Liste nach Datum finden Sie den gewünschten Band schneller. Nun können Sie den Zeitschriftenband aus dem Magazin bestellen. Wenn Sie noch Fragen haben, helfen wir Ihnen gerne weiter. Auf der Website der UB der LMU München finden Sie außerdem weiterführende Informationen und Links zu weiteren hilfreichen Angeboten.